Okay, es trifft Bosnien auf den Iran. Und zwar in Gruppe F, letzter Spieltag. Und wie ich schon erwähnt hab, Bosnien ist zum ersten Mal bei einer WM-Endrunde dabei. Und kann durchaus in die nächste Runde kommen, gell? Die Chancen stehen gar nicht so schlecht. Spahic. Bikacic. Kvacevic. Es sind einige Bundesligaspieler dabei. Der Seite von Bosnien. Lulic. Misimovic. Und natürlich vorne der Edin Dzeko. Salihovic. Und Dzeko, er hat die Torchance. Drin ist er. Was für ein Tor. Edin Dzeko. Ja gut, so schnell kann es gehen, gell? Ein Pass und schon ist er drin. Und ich glaub, der Pass ist von Salihovic gekommen. Und der Iran, ja, muss man einfach sagen, gell, sind einfach Außenseiter. Heftig. Aber man weiß ja nie, gell? Vielleicht haben sie einen guten Tag oder so. Und können durchaus überraschen. Man weiß ja nie, gell? Ich mein, die fahren ja nicht hin zum Verlieren, gell? Susic. Lulic. Und wieder Lulic. Kann flanken. Pjanic. Kvacevic kann flanken jetzt. Und Salihovic. Drüber. Abstoß Amadi. Dzeko. Die beste Zeit hat er bei Wolfsburg gehabt, gell? Muss man sagen. Pjanic. Und Pjanic. Boah, die nächste Torchance. Dejagah. Ist ebenfalls, oder war in Wolfsburg, gell? Dejagah. Mann schon. Immer noch wieder kämpft. Magst wissen. Und es gibt halt Einwurf für den Iran. Aber wenn's geht, heut noch, gell? Hab ich wieder. Spahic. Pjanic. Ibisevic. Hoffenheim, oder? Salihovic. Sadeghi hat ihn. Gestürzt, kein Foulspiel. Und in die Hände von Amadi. Knapp vor Ibisevic. Ja, der Bub. Ja, ich wollt eigentlich den Ball treffen. Eigentlich. Aber gut, gibt gelbe Karten. Für Frasevic. Da bin ich ein bissel zu spät gekommen. Kann passieren. Geklärt. Ja, kann schießen, schön. Freie Schussbahn. Das war's, Alu. Abstoß Begovic. Dzeko. Komm wieder, Susic. Pjanic. Ibisevic. Und das war ein Foulspiel, schön. Ganz hinten. Meistens wird sowas nicht gezählt. Gibt Freistoß. Pjanic. Und der spielt, mein ich, in Italien, oder? Weiß ich nicht. Bei mir ungefähr. Da irgendwo. Über die Mauer. Und drüber. Knapp über die Latten. Salihovic. Misimovic. Oh, kein Foul. Das ist egal. Oh. Aber das war Foul. Und das hat weh da, schau, der liegt. Es gibt Gelb gegen, wer war denn das eigentlich? Wer war das jetzt? Das war Susic. Der hat das schon grad kaputt gehaut. Muss behandelt werden. Pjanic. Das hat auf jeden Fall Powerplay für uns. Dzeko läuft zu. Der kommt unverletzt zurück. Und die haben wieder. Allerdings ein Foul. Nächste. Der ist ja gar beim Freistoß. Und der geht noch drüber. Aber ich denk, den hätt der Torwart erwischt. Edin Dzeko, jawohl. Dzeko. Na gut. Im Hinfallen, was war denn das jetzt? Jetzt gibt's die gelbe Karten für Dzeko, was? Ja, sag einmal. Für einen Torschuss krieg ich die gelbe Karten. Haben wir noch der Iran. Und das ist eine Torchance. Alter. Der, wenn abgezogen hätt, dann hätt's wahrscheinlich kracht. Misimovic. Ibisevic. Und die Flanke kommt, jawohl. Auf Dzeko. Ein Kunstschuss. Misimovic. Bleib hängen. Pfeif ab, schon längst vorbei, schön. Ja, gut, zur Halbzeit führt Bosnien verdient mit 1:0 gegen den Iran. Und zwar durch Dzeko. Allerdings haben wir einige gelbe Karten eingesteckt, schön. Pass mal auf. Wen hab ich denn alles draußen? Tu ich vielleicht den Hadzic rein, ha? Ja, Defensive. Weg das. Ja gut, zweite Halbzeit. Und noch führen wir knapp 1:0. Kann sich allerdings ändern, gell? Wenn der Iran noch auftritt. Man weiß ja nie. Salihovic. Ibisevic. Wieder Salihovic. Und er probiert's einmal. Und holt zumindest Ecken raus. Jetzt ist die erste, oder wie? Weiß gar nicht mehr. Hab ich nicht aufgepasst. Fahic. Oder Kapitän. Ja, kumm, Amadi. Der Tröttel vielleicht, ha? Hadzic, der neue Mann. Misimovic und Dzeko. Dejagah. Braucht der Ball do, ja? Ja, do. Misimovic. Pjanic. Und Pjanic. Er probiert einmal. Hingefallen. Bissel nochgetreten. Brauchen mer net. Das sorgt für Stimmung. Und sie kämpfen, gell? Sie wollen's wissen. Her damit. Ibisevic. Dzeko. Scheiße. Der Dejagah, gell? Der is ein Kämpfer. Geblockt worden. Und das war ein Stürmerfoul. Gibt Freistoß für mich. Ausnahmsweise. Sadeghi. Und die Iraner, gell, die haben so Namen. Alles Zungenbrecher. Ein Bodycheck. Dafür gibt's, glaub ich, die gelbe Karte. Der versteht auch die Welt nicht. Das war harmlos, oder eigentlich? Nicht gelbwürdig, tät ich sagen. Na, aufpassen, gell? Dzeko hat schon gelb. Dzeko. Salihovic. Und links am Tor vorbei. Das kann er besser. Und es ist weiterhin knapp, gell? 1:0 immer noch für Bosnien. Kann in der Realität allerdings auch knapp ausgehen. Ich glaub nicht, dass es allzu hoch ausfällt. Abflug. Gelbe Karten. Und es klingt nach einem Wechsel, gell? Jawohl, der Iran wechselt aus. Und wahrscheinlich eine offensive Kraft. Salihovic. Keine Sau erwischt ihn. Schon wieder kämpft. Bissig. Sajic. Lulic. Hadzic. Aufpassen. Die wollen den Ausgleich. Dejagah. Knappe Sach. Da war Begovic ein Tick schneller. Nächster Wechsel. Immer noch der Iran, schön. Die belagern mich. Latten. Was möcht er jetzt schon? Rauf, rein. Ach so, den hat er auf die Schnauze gehaut. Gibt einen Freistoß. Warte mal. Mag ich mal wechseln. Und zwar kommt jetzt, pass mal auf. Jetzt tu ich vielleicht den Innenverteidiger außer. Und dafür kommt jetzt der da, Sunjic. Substitution on the field. Number 3. Alter, schön. Coming on the field is Die Säcke, die wollen den Ausgleich. Hat schon. Janic, auf geht's, bumm, Konter. Ja, war nix. Husseini. Ein taktisches Foul. Dafür gibt's die gelbe Karten für Salihovic. Muss Zeit schinden, hilft nix. Sadeghi. Abseits, oder? Mann schon. Und das könnt er ruhig als Foul pfeifen, gell? Und wieder Dejagah. Holt's ihn auf, den Buam. Janic. Misimovic. Ibisevic. Hopp noch. Salihovic. Und dem falschen Mann auf die Füße. Husseini. Ich wollt das Ding schon klar machen, aber ich krieg kein Tor mehr. Umgerammt. Das heißt wahrscheinlich wieder gelb. Und das, glaub ich, war Lulic. Substitution taking place. Jetzt wechseln die schon wieder. Und wir haben nur noch knapp 3 Minuten. Plus Nachspielzeit, wahrscheinlich 4 Minuten. So wie immer. Dejagah. Immer noch Dejagah, jetzt nimmer. Zeit schinden. Frasevic. 4 Minuten, sagt das. Hellseher. Und das ist die Chance, oder? Nicht ganz. Wobei. Das ist der Ausgleich, wie darf das wahr sein? In der Nachspielzeit macht der Iran den Ausgleich. Ich glaub, das haben sie sich verdient, oder? Dafür haben die hart gearbeitet. Ja gut, wie gesagt, für Bosnien wird es nicht leicht. Dejagah. Darf da aufhören? Wollen sie noch den Sieg, oder wie? Janic. Nächste Foul und nächste gelbe Karten. Weg das. Und er sollte langsam mal abpfeifen, oder? Die Zeit ist vorbei. Okay, pfeift ab und wir trennen uns gegen den Iran mit 1:1.